euch etwas vorbereitet. Und nämlich: Die Idee für das Video ist aus einem Snap-Video entstanden. Das seht ihr jetzt. Hat jemand schon mal so einen hässlichen Hund gesehen? Der macht mich richtig hässig, macht mich richtig hässig! Was ist das? Was ist das? Was ist das? Was ist das? Ist das? Was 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 ist das? Ich. Genau! Und der Töppel hat mich dann gefragt, hey, kannst du mir nicht, was ist das? Was ist das? Schicken. Und was willst du daraus machen? Ich habe dann einen Beat gemacht und dann habe ich das Memo über den Beat gelegt. Genau. Hier ist sonst noch das Rohmemo. Was ist das? Was ist das? Was ist das? Ist das? Ist das? Frau Schenk! Frau Schenk! Frau Schenk! Frau Schenk! Frau Schenk! Sie Noch ein Tanz. Tanz. Ein Tanzvideo Ein aufgenommen. Tanzvideo aufgenommen, ja. Siro hat noch geholfen und der Töppel natürlich. Dann haben wir hier ein bisschen getänzelt und noch ein paar Sachen eingefügt, die mit meiner Kleidung zu tun haben. Und merci vielmal an Mark's Mission für die mega coole Aufnahme am Schluss. Und ja, die Frage ist halt einfach: Was ist das? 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 Das ist ein Statement! Der Tag, der hat mich verändert. Als ich das hab gesehen habe, habe ich gedacht, so geht's nicht. Und jetzt rede ich Klartext. Das macht man nicht mit einem Gurkenglas. Was ist das? Was ist das? Ist das? Ist das? Was ist das? Was ist das? Was ist das? Ist das? Ist das? Was ist das? Was ist das? Was ist das? Ist das? Ist das? Was ist das? Was ist das? Was ist das? Ist das? Ist das? Frau Schenk! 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 Sie fischen! Sie fischen! Sie fischen! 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 Mit dem Finger! Mit dem Finger! Mit dem Finger! Ringer! Ringer! Gurkenglas! Im Gurkenglas! Im Gu mit dem Gurkenglas! Gas! Gas! Gurke! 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 Gurkenglas! What are you talking about? Wenn euch das Video gefallen hat, gebt doch einen Daumen hoch. Merci vielmals. Merci vielmals Döbel und Siru, meine Beat Boys. Und Döbel für das coole Video, für das coole Sound und die Kanäle sind unten verlinkt. Merci vielmals. Und wichtig ist, was ist das? Was ist das? Ist das? Ist das? Was ist das? Was ist das? Was ist das? Ist das? Ist das? Was ist das? Was ist das? Was ist das? Ist das? Ist das? Was ist das? Was ist das? Was ist das? Ich glaube, es ist gut, hä? Also wir nehmen das andere. Nein, es hat mir besser gefallen. Frau Schenk, Frau Schenk, Frau Schenk, Frau Schenk. Sie fischen, sie fischen, sie fischen, fischen, fischen. Mit dem Finger, mit dem Finger, mit dem Finger, Ringer, Ringer. Mit dem Gurkenglas, im Gurkenglas, im Gu, mit Gurkenglas. Gas, Gas, Gurke, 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 Gurke. Das Video darf mir nie jemandem zeigen.